Es war einmal ein Haus auf einem Berg. Das hatte zwei Bewohner, eine Maus und einen Zwerg. Der Zwerg, der war ein Fiesling, unterdrückt die Maus mit Riesling. Die Maus, immer betrunken, konnte nicht nach Hilfe funken. Irgendwann war es ihr zu viel. Sie nahm sich einen Besenstiel. Ihr wisst sicher, was dann geschah. Ich werde es nicht ausführen, das ist klar. Die Maus fand einen neuen Freund. Klein war er und sonnengebräunt. Es war einmal ein Haus auf einem Berg. Das hatte zwei Bewohner, eine Maus und einen Zwerg.